Moin Leute und willkommen zurück zum maschinellen Lernen. Heute geht es um das Strukturbestimmen von diesem wunderschönen PRM hier, was wir hier haben. Okay, letztes Mal hatten wir uns darum gekümmert, wie bestimme ich die Einträge in meiner Tabelle. Heute geht es darum, wie kann ich solche Abhängigkeiten überhaupt bestimmen. Das heißt, ist der Pfeil jetzt vielleicht auf Lage gerichtet oder ist er auf Baujahr gerichtet? Oder gibt es vielleicht sogar noch einen Pfeil, der Einkommen und Autor abhängig macht voneinander? Ja, wäre interessant zu wissen und heute erfahrt ihr, wie ihr das Ganze machen könnt. Also schön dabei bleiben. Okay. Als erstes mal, wir haben nur gültige Modelle, wenn sie keine Zyklen haben. Das heißt, wieder mal wie die ganzen Male davor eigentlich auch schon, wenn ihr sowas habt, dann haben wir ein Problem. Das wollen wir alles nicht. Deswegen sagen wir, okay, Zyklen verboten. Wenn wir so ein Modell sehen, können wir es gleich wegschmeißen. Gut, das zweite, was wir brauchen als kleine Vorkenntnis sozusagen, ist eine Score-Funktion, also irgendeine Bewertungsfunktion oder ihr könnt sie auch Gütefunktion nennen, wie ihr wollt. In unserem Fall nennen wir sie jetzt einfach mal Score. Und die ist abhängig von der Struktur und von den Instanzen, die wir beobachtet haben. Also wie das letzte Mal eigentlich auch. Das hier ist die Struktur, also so sieht unser Netz aus aktuell. Und I sind unsere Instanzen, die wir dann gemessen haben. Also ein paar Leute geguckt, was haben die für ein Einkommen, wo wohnen sie und was fahren sie für ein Auto. Ja, und je nachdem haben wir dann eine Struktur hier, die sagt uns, diese Score-Funktion sagt uns, okay, die Struktur ist so und so gut für eure Instanzen, die ihr beobachtet habt. I, das ist die ganze Menge aus Instanzen, also Vorsicht, hier sind viele verschiedene Beispiele drin. Und was wir jetzt haben, ist folgendes. Wenn wir, also wir berechnen wieder mal das Ganze über den Logarithmus. Und wir wollen die Wahrscheinlichkeit, dass die Struktur stimmt, gegeben der Instanzen i. Gut, diese Gleichung hier kann ich mal wieder auflösen, also ihr kennt es ja. Das ist im Prinzip die Wahrscheinlichkeit, dass unsere Struktur stimmt, gegeben unsere Daten, also die Trainingsdaten i sozusagen. So, jetzt nehme ich das Ganze wieder und mache das ein bisschen nach Bayes mal wieder ein bisschen anders. Das heißt, ich habe am Ende sowas dastehen wie Logarithmus, der bleibt einfach stehen. Und hier kommt dann am Ende das von Bayes angewandte Theorem rein, also nicht mehr P von SI, sondern P von I gegeben S mal die Wahrscheinlichkeit, dass die Struktur stimmt und geteilt durch die Wahrscheinlichkeit, dass unsere Instanzen stimmen. Naja gut, die Wahrscheinlichkeit, dass unsere Instanzen stimmen oder dass unsere Instanzen eintreffen in der Welt in dieser Struktur oder generell einfach, dass unsere Instanzen eintreffen, die ist eindeutig irgendwie weglassen, weil konstant und sowieso eigentlich 1, weil wir haben diese Instanzen gemessen, entweder wir haben uns vermessen oder nicht, aber dann ist es auch für jede Struktur dieselbe Wahrscheinlichkeit, selbst wenn wir uns vermessen haben. Das heißt, P von I ist eine Konstante, die kann man einfach weglassen und was wir dann am Ende noch als Score-Funktion übrig haben, ist dieser Logarithmus von P, dass die Instanzen für diese Struktur, also gegeben die Struktur zutreffen, mal die Wahrscheinlichkeit, dass die Struktur zutrifft. So. Das ist unsere Wahrscheinlichkeit und mit der können wir jetzt arbeiten. Jetzt machen wir Phasen und zwar 3 Stück und da wollen wir jetzt zunächst einmal als erstes die Abhängigkeiten nur innerhalb der Klasse betrachten. Also in der ersten Phase betrachten wir nur solche Abhängigkeiten wie zum Beispiel die Lage auf das Baujahr. Also sind die voneinander abhängig? Ja oder nein? Sind Einkommen und Alter voneinander abhängig? Oder umgekehrt, vielleicht ist ja Einkommen von Alter abhängig. Oder bei Auto haben wir nichts, deswegen ist hier fertig. Das heißt, wir probieren uns hier komplett durch. So, Achtung, zur Effizienz sage ich nachher noch was. Bei der zweiten Phase machen wir nur die Abhängigkeiten von benachbarten Klassen. Nach unserem relationalen Schema. Also wenn ihr ein relationales Schema habt, ihr kennt es vielleicht aus dem Programmier her, dann habt ihr sowas hier wie Klasse, wie hießen die Klassen? Wohnsitz. Und die benutzt die Klasse Person, wobei eher andersrum in unserem Fall, benutzt die Klasse Person, die Klasse Wohnsitz. Wenn ihr nicht genau wisst, was das ist auch nicht so schlimm. Hier, das ist das, was ich gesucht habe. Also die beiden benutzen einander und dann benutzen vielleicht noch die Klasse Person, die Klasse Auto. Aber die Klasse Auto und die Klasse Wohnsitz haben im Prinzip nichts miteinander zu tun. Den Fakt, dass es Garagen gibt, lassen wir mal schön unter den Teppich fallen. Okay, das wäre euer Programmierschema. Das heißt, wenn ihr eine Person programmieren wollt in einem objektorientierten Entwurf, zum Beispiel in Java, dann programmiert ihr eine Person und die Person hält sich einen Wohnsitz. Oder der Wohnsitz hält sich Person, aber andersrum ist es eher wahrscheinlich. Und die Person hält sich auch ein Auto.
Das heißt, ihr habt hier das Ding als Klassenentwurf sozusagen. Und das ist euer relationaler Entwurf. Und benachbarte Klassen sind in unserem Klassendiagramm jetzt eben die Dinger, die hier eine direkte Kante haben. Das heißt, Wohnsitz auf Auto, die beiden müsst ihr euch nicht anschauen. Ihr schaut euch nur Abhängigkeiten an von Person auf Wohnsitz und von Person auf Auto, beziehungsweise umgekehrt. Das heißt, wir machen hier eine Abhängigkeit von, beziehungsweise wir probieren Abhängigkeiten Einkommen, Lage, Abhängigkeiten Lage, Einkommen, Abhängigkeiten von, das darf ich wieder nicht, Abhängigkeiten von Alter und Baujahr, Abhängigkeiten von Alter und Lage und so weiter und so fort. Das probiert ihr jetzt einfach durch. Wie gesagt, zur Effizienz gleich noch ein paar Schritte. Und im dritten Schritt, also in der dritten Phase, dann der Rest, also Abhängigkeiten von Wohnsitz bzw. den Attributen von Wohnsitz auf Auto. So, das ist jetzt im Prinzip die ganze Magie dahinter. Wie mache ich das Ganze jetzt? Das heißt, wie will ich das jetzt alles durchprobieren? Es gibt mehrere Möglichkeiten. Ihr könnt das Ganze brute forcen. Wenn es nur ein relativ kleines Modell ist, dann macht das nichts. Das heißt, ihr berechnet euch jedes mögliche Modell, also Abhängigkeiten Einkommen, Lage, Abhängigkeit Baujahr, Alter, Abhängigkeit Lage, Baujahr und so weiter und so fort. Aber jedes Mal, wenn ihr einen Zyklus, also irgendwie eine zyklische Abhängigkeit findet, also zum Beispiel Einkommen ist abhängig, Lage ist abhängig von Einkommen, Einkommen ist abhängig von Baujahr, also so. Und dann haben wir noch eine klasseninterne Abhängigkeit, nämlich Baujahr ist abhängig von Lage. Dann haben wir einen Zyklus, das Modell können wir verwerfen, das kann nicht sein. Okay, aber jede andere Abhängigkeit einfach durch Brute Forcen sozusagen, dann habt ihr das Ganze, ja, eigentlich alles ausgerechnet und ihr berechnet dann einfach das Modell, das den höchsten Score hat. Ja, das ist nicht wirklich effizient, deswegen gibt es da eine Alternative, die habe ich euch noch nicht vorgestellt, aber die wird noch kommen. Der Trick hier sind nämlich die sogenannten evolutionären Algorithmen. Und ja, was wir hier machen ist, also bei evolutionären Algorithmen geht es im Prinzip ums effiziente Brute Forcen mit ein bisschen Zufall drin. Wir mutieren sozusagen unsere, das kommt alles noch als Extraserie, keine Sorge. Bedenkt einfach, wenn ihr dann irgendwie evolutionäre Algorithmen bei mir irgendwie anguckt, dass ihr das super auf diese Bias oder auf diese PRMs anwenden könnt. Also der Trick ist im Prinzip, wir probieren alles durch, wir nehmen uns jede einzelne Abhängigkeit vor und diese Abhängigkeit kann eine Mutation darstellen, quasi eine 0, sie ist vorhanden, die Abhängigkeit, und eine 1, sie ist vorhanden, die Abhängigkeit, eine 0, die Abhängigkeit ist nicht vorhanden. Und dann prüfen wir jedes einzelne Modell, ob es möglich ist, und dann prüfen wir auch noch mit unserer Score-Funktion, wie gut sie sind. Also die Score-Funktion wäre dann die Fitness-Funktion, behaltet das einfach im Hinterkopf. Gut, dann würde ich sagen, das passt erstmal für heute. Achso, noch eine Kleinigkeit. Wir können natürlich auch Oberklassen erstellen und davon dann wieder Unterklassen. Also wir könnten jetzt von jedem Auto, von der Klasse Auto zum Beispiel Unterklassen erstellen. Lamborghini, Ferrari und Porsche. Und dann haben wir noch mehr Klassen, also quasi auch eine echte Klassenhierarchie. Zum Beispiel hat die Lage dann nur Einfluss auf, keine Ahnung, auf die Klasse Lamborghini und nicht mehr auf die Klasse Ford oder sowas. Weil halt ist so. In manchen Fällen braucht man das und das ist natürlich auch noch eine super Möglichkeit, das Ganze zu erweitern. Okay, also heute sehr viel Information bekommen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ansonsten schaut euch das Video einfach nochmal an. Vor allem, wenn wir evolutionäre Algorithmen gemacht haben, dann passt die ganze Sache sowieso perfekt rein. Okay, dann war's das erstmal und wir hören uns. Bis dann. Ciao.